Justus und ich sind hier in Norwegen unterwegs und heute mal nicht am Meer, nicht am Fjord, sondern an einem richtig schicken Bergsee. Zack, auf Sicht. Sie werden ein bisschen größer, oder? Da kommt noch ein zweiter hinterher von derselben Größe. Die kann man essen. Ja, Mann. Die ist richtig schön. So, wir sind jetzt hier an einen kleinen Strand gegangen mit einer kleinen Feuerstelle. Solche Abenteuer kann man auch zu Hause in Deutschland vor der Haustür erleben. Das ist einfach das Hobby Angeln, oder?